Hawideri. Un schee, dass ihr widder da seid zu Banished, zur Mittwochsfolge erst. Weil leider die Woch noch kä Zeit gehabt hab. Ich weiß ja grad gar net, hab ich das jetzt. Ah, okay. Also das is a guter Haushalt bei denen. Die hätten bloß so bap, bap, bap Wege. Beim anderen, da bin ich mir net so sicher. Ich muss jetzt mal direkt schauen, ich weiß schon gar nimmer, wie das Spiel geht. Ich hab schon seit 5 Jahren nimmer gespielt ungefähr. So fühlt sich auf alle Fälle an. Okay. Was braucht man überhaupt? Ich weiß grad gar net. What the fuck? 251 Staa hammer. Okay. 11 Leit, die wo so zur Verfügung stehen. Wo kommen jetzt die ganzen Leit auf einmal her? Was braucht man dort? 80 Holz, 40 Eisen, okay. Ah, Eisen müssen wir abbauen, okay. Müssen wir mal, den wir mal, das glaub ich, das Eisen, jawohl. Jetzt mal da das Eisen abbauen. Die, wo grad Zeit haben. Hä, warum is denn das jetzt zu? Hä? Ich weiß net, dass ich das zugemacht hab jetzt. Hä? Is immer, wenn ich mal ewig net gespielt hab, da tu ich immer Sachen, ohne dass ich's mitkrieg. Ich hab das doch gar net zugemacht gehabt. Ja, is wurscht. Ach, den müssen wir auch machen, gell? Aber da braucht man genauso viel wie da, oder was? Da schau mal, 80, 40. Da braucht man sogar noch mehr, weil wir Stoaner auch noch brauchen. 80, 280, 80, 40. Alter. Genau, jetzt sehen wir mal, was bloß noch das, weiß ich noch. Ja, mal fünf machen. Schauen wir, was haben wir denn überhaupt? Sommer haben wir. Wie schaut's da aus? Da, ja, das schaut gut aus. Die ertragen noch nix, das weiß ich jetzt auch. Gut. So, also, kindermäßig haben wir gesagt, das lassen wir jetzt vorerst mal, gell? Dass die Alten sind da, glaub ich, jetzt alle schon ziemlich gestorben. Da haben noch ein paar Alte drin. Dann auch noch ältere. Da haben ältere. Ältere. Ja, und da werden sie alle bis 50, 40, und dann geht's da weiter, 48, 47. Ja, es wird dann echt immer jünger, ja. Genau, wie schaut's da herum aus? Das sind auch ganz junge. Ganz junge. Wie schaut's eigentlich mit der Schule aus? Ist die voll? Nein, die ist noch nicht voll, gell? Okay. Ist noch nicht voll, die Schule. 70, 15, 15 haben wir jetzt. Da braucht man eindeutig noch mehr Eisen. Jetzt mal da hinten das Eisen auch noch abbauen. Bis dort. Haben wir eh genug Leute grad. Dann macht's das mal da. Da 126 Stoa. Haben wir eh grad nix zum da. Was taten sie sonst? Da, mei, da war auch so viel Eisen, das hab ich grad gar nicht gesehen. Puh. Kann mal schauen, wo bauen wir unser Schmiede hin dann. Mal kurz Pause. Eine Mine, meine ich. Okay, 48, 68. Können wir da nur nicht irgendwo herbauen? Ich glaub, dort nicht, gell? Wo geht's? Da geht's dann auch wieder nicht. Machen wir wieder Play, dass da ein bissel weitergeht. Oh, des Spiel is einfach so schee. Des Spiel is so schee, Leute. Ich bin so froh, dass ma wieder da han. Wie schaut's denn aus? Ah ja, da hinten han ma. Da han ma Vollgas geben, glaab ich. Soweit ich des noch weiß. Sonst hätt ma net so viel Holz. Stoa han ma e bissel. Eisen schaut's aa gut aus. So. Ich glaab, dort, da passt der da ganz gut eina, gell? Mir han eh grad e paar übrig. Aber des Zeig han ma. Also Eisen han ma eigentlich echt net übrig. Also Mine wird jetzt dann echt schon e Muss glei. Mir machen jetzt dann erst mol Mine und dann machen ma en Steinbruch. Dann bauen ma uns en Weg noch mit dort. Genau. Da machen ma jetzt mol en Weg. Es is des dort. Braucht ma 68 Stoa dann aa schon wieder. Da braucht ma aa wieder 68 Stoa. Oh, hey. Was is des? Schneiderei, gell? Ja, mir han 404 Leder. Des haut schon hin. Eisen, Eisen is da herum, gell? Ja, die holen grad Eisen. Da holen wieder alle Eisen, oder? Jawohl. So mögen ma des. Wenn so viel Leit zur Verfügung han, hey. Einfach schee. Stein braucht ma da dort. Ja, mol e paar dazu weisen. Alter, des war aa noch zwei. Aber echt viel Leit, gell? Wie schaut's da aus? Des war jetzt als nächstes wichtig, weil Fisch, also Fisch, des is echt net gut. Die Fischsachen. Vier, fünf Essen han ma jetzt. Obwohl se net mol fertig werren, hey. Ich versteh des aa net. Warum werren se net fertig? Warum werren die Leit net fertig? Kann ma des einer verzeihen? Ich hab keine Ahnung. Warum? Ah, die dann jetzt da anfangen. Da schaut's aa ganz gut aus. So. Also mir brauchen auf alle Fälle des. Für Eisen dann. Wie schaut's jetzt halt aus, wenn ma des bauen? Ach, da können ma des, glaab ich, aa bauen. Aber des macht ma erst, wenn des fertig is, oder? Wie schaut's da aus? Ah ja, des han ma, seh ich ja. Des wollt ich haben. Ja, des is gleich fertig, dann machen ma des. Dass die des da deren. Nehmen ma da noch einen hinzu. Kinder han ma ja irgendwie immer genug, is ma aufgefallen. Dann Schneider braucht ma einen. Der hat e Cap von 80, machen ma jetzt mol. 80er Cap machen ma da. Des muss halt schon hinhauen, ja. Tunnel, Stein. Nein, des is Handelspost, was die da machen. Tunnel muss bloß noch gebaut werren jetzt. Eisen wird hietragen. Jawohl. Also Kinder han ma echt viel, des verwundert mich immer so. Dass ma so viel Kinder han. Schauen ma mol. Is irgendjemand gestorben? Ah ja, da. Merkt ma's gleich, gell? Oh, Förster is ersetzt worden. Da. Altersschwäche. Braucht ma jetzt unbedingt gute Klamotten. Für jeden. Darum hab ich jetzt auf 80 eingestellt. Und später können ma des ja verändern. Ah, der Tunnel is fertig, okay. Dann braucht ma noch fünf Stoaner da. 68, ja, kenne ma das aa mache? Ja, das braucht ma sowieso. Ja, brauchen die da außer. Ah, jetzt halt. Da schau hie. Ja, mir brauchen unbedingt Eisen, weil sonst wird das da nix, is mir aufgefallen. Weil Eisen is was, was ma eh die ganze Zeit brauchen. Handelsposten is aa, was ma unbedingt brauchen. Müssen ma unbedingt Schafe anschaffe. Aber das Spiel is so schön einfach. Das is so richtig zum Abschalten, das Spiel. Da merkst du dann so richtig so, ah ja, jetzt wird's Zeit, dass du langsam dann aufhörst und dann ins Bett gehst. Genauso wird das. Aber es is aa richtig schön, zum Beispiel, wenn du jetzt sagst, ah, ich hab en chilligen Tag jetzt halt. Wenn ich mir das in der Früh anschauen darf, dann glaub, da darf ich mich aa so aber chillen einfach. Weil das Spiel einfach so chillig is. Da stresst di keiner, da tut keiner was zerlumpt, weiß ich net. Weiß net, Ding is, Brennholzvorräte, aha. Was denn die schon wieder? Ah, die müssen erst Holz ewig so weit tragen. Das is das Problem. Is jetzt Holz wieder da irgendwo lagern. Da, ja. Und die da herum mit weiterdeeren. Und Holz runterbringen. Wie schaut's denn aus? Okay, das da hinten bauen se. Da bringen se das Stor hie. Holz bringen se jetzt und Stor. Die bringen alles Mögliche, gell? Is mir schon mal aufgefallen. 48. Der tragt das jetzt ernsthaft zum Lager? Oder die halt. Is ja wurscht. Aha. Zum Stämme fällen. 21 Stor. Kann denn das sein? Du extra gewartet, bis der Stor da weg da war. Wenn ma das noch weg hat. Und das. Ach, Handelsposten is fertig. Okay. Wetter, das is alles falsch. So, dann müssen ma da mal kurz zurückdrehen. Weil ich erst mal schauen muss da, was ma umdeeren. So, was haben ma für, was haben ma für Wildbret? Okay, mal 400, machen ma 500. Hey, kann es sein, dass wir fast kein Ding mehr haben? Leben wir bloß grad noch von Wildbret irgendwie? Kann das sein? So, Aufträge, okay. Machen wir jetzt wieder Play. Dann schauen wir mal. Bin mal gespannt, wann der erste kommt. Okay, das wird jetzt. Ah, jetzt wird's eh gebaut. Okay. Denkst ma schon. Ja, ja. Wert 3. Alter. Frei schon ganz schön viel wert, gell? Würde man sich nicht denken. 55. So, jetzt haben wir mal ein paar Sachen. Handelsposten, Schneider und Mine haben wir jetzt gebaut. Jetzt müssen wir erst mal das Zeug wieder einkriegen, gell? Fünf Leute, ah, wir haben da sowieso noch zwei zuteilt. Wie viel haben wir denn jetzt erstmal? Do däm mer fünf mache un uff Eisen gehe, genau. Awwer Eisen macht ma net, macht ma einfach so. Gut. So macht ma's. Dann is des aa schun mol ganz schee gut do. Dann, dann, dann. Was braucht ma noch? Die san do beim zwoate, jo, gell? Die misst ma schun noch losse, weil sunscht hemmer ma net viel. Mei drei san 1500. Brutal. Awwer jetzt hemmer bloß noch 758 Wildbret. Des is ganz interessant, wie des ganz schee owwegeht dann, gell? Jo, Leder kann ma mol schaue. Jo, mol 20 Leder einitrage. 20 vun dem, 20 vun dem, 20 vun dem, vun dem. Ja, vun Eisen jetzt net unbedingt. 20 vun Holz. Fünf Kräuter mache ma jetzt mol. Wurzel macht ma aa 20 un do macht ma aa 20. Do siehscht nämlich, was wirklich was bringt. Kräuter zum Beispiel bringt vier un Leder bringt 10. Brutal, ey. Dann dun ma mol Leder. Gehn ma uff 100. Ey, falls wirklich ener kummt. Wie schaut's aus? Okay. So. Dann, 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 dann. Do dun ma mol e bissel, 135 is e bissel viel. Mache ma einfach uff 80. Mache ma do jetzt mol. Wie schaut's aus? Do san ma bei 400. Was is niedrig? Lebensmittelvorräte, ja, aha. Okay. Misse ma vielleicht des Wildbret widder zurückdun. Des geht, glaab ich, ab. Ja, uff 300 owwe. Dass des do widder einekummt. Is ma ganz wichtig. Dass ma do net so en Verlust hemmer, dät ich mol sage. So. Die hemmer ghabt. 222, Alter. Junge, do, wenn ma uns uffgehn. Derft schun mol uff 500 gehn, Leit. Es geht uns sowieso widder aus nochher. So, wie schaut's jetzt aus? 213 des, 59 des. Dann braucht ma, jetzt hemmer Eisen Leute drinnen. Dann braucht ma noch Steinleute. Do misse ma jetzt nochmol warte. Schaue ma mol, wie's do drin ausschaut. Un dann e bissel Leder rein. Der steht bald. Do aa. Okay. Wie schaut's do aus? Oh, die hemmer drei Buam gekriegt, hey. Boah, brutal. Dann baue ma des Haus. Baue ma un des Haus baue ma. Ey, ich weiß sowieso, dass do gleich all eiziehn, wenn ma genügend hemmer, die wo do eiziehn. Aber ich darf mir das nicht vernachlässigen, so direkt. Ich darf mir nicht die ganze Zeit Häuser bauen, aber ich darf mir's auch nicht vernachlässigen. So. Da kann man nicht viel schauen. Vergiss ich immer. Ich denk immer, dass man da so viel schauen kann, dabei geht da eh fast nix. Es geht fast nix zum Schauen, ist ja das. So, wie schaut's jetzt da aus? Wieso hat das Captains 338 drin haben? So. Was mit dir? Du hast noch nicht verstanden, dass du nimmer Cap bist, gell? Ist ja wurscht. Jetzt hat er's verstanden. Oh, 18:30. Da müssen wir nur ein Feld aufmachen. Einmal kurz. Eins. Oh, ich kann doch kein 15 mal 15 machen. Das ist natürlich nicht so nice. Wie schaut's da aus? So. Und da ist schon mal ein Acker. Da braucht man eh vier Leut wieder dann dazu. Zum Bewirtschaften. Da haben sie jetzt erstmal 58 Sachen zum Abbauen. Die müssen jetzt dann geben, dann werden wir die da abholzen. Genau. Jawohl, das sind so viele Leut einfach. Wenn du 18 Leut hast, die wo da was tun. Krasser Scheiß. Die hauen echt alles weg. Das ist so hart, ey. Also das braucht man auf alle Fälle, das Fell. 90, 93. Jetzt ist noch weg da einmal. Jawohl. Dann haben wir da. Dann haben wir Kartoffeln hier. Eins, zwei, drei, vier. Wait, das war falsch. Vier. Gut. So, jetzt sind da eingezogen, oder? Jawohl. Ist so, ja. Ist halt einfach so, gell? Das andere bringt alles die eins, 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 eins. Ja, das können wir dann erstmal alles wieder. Ja, mal die Sachen da wieder zurück. Aha. Bin ich grad da, gell? Was ist das, Lebensmittel? Dann der Lanettina. Hey, Lanettina, hey. Da Hammelfleisch. Ich weiß nicht mehr, wie man das macht. Hammelfleisch, aha. Kirsche, Mais, Wurzeln. Wir müssen intelligent handeln. Gesamtmenge 20. Jawohl. Ah, nein. Ja, bloß 10. Ich will, dass der mit Einzelschritten geht. 100. Handeln. Okay. Pfirsich. Wie schaut's eigentlich mit dem Leder aus? Wie kommt denn das noch hin? Leder, Leder. Ja, müssen wir mal. Ah, ich hab jetzt nicht nachgeschaut, gell? Ah, der hat aber eh bloß Lebensmittel. Ist wieder verplant da. Gehen wir mal auf. Hey, wieso macht das immer gleich 0? Ja, machen wir einfach mal 20. Instinktiv. Einfach mal 20 machen. Wie viel Leit haben wir? Zwo Leit haben wir jetzt. Natürlich net so geil. So, dann machen wir da noch sowas her. Müssen wir langsam schauen, dass wir mehr Essen kriegen. Dann werden jetzt alle Leit, die wo jetzt dann kommen, in das investiert. Wieder mal. Weil recht viel, hier kann man natürlich noch mehr Jagdhütten und so bauen. Aber das ist immer so 50-50 Chance. Und Fisch, ich weiß nicht, Fisch bringt nicht wirklich was. Ist schon aufgefallen. Eher Sammler und Fell und Ding halt. Und Jäger. Aber sonst ist es ziemlicher Chaos, was du so machen kannst. So, jetzt können. Brennholzvorräte sind fast aufgebraucht. Ja, ich weiß, du. Ich kann das Arbeit ja mal ausschalten da. Obwohl, wir können eigentlich einen. Den wir da ausschalten. Du sollst jetzt doch nicht aufhören zu arbeiten. Hallo. Der soll jetzt einfach einer da hiewirken und nicht alle Leit da reinrennen. Das ist jetzt euer Arbeit da machen. Das ist nur nebensächlich. Die da sind alle wichtig. Da ist er viel schneller gehabt, dann tut er nämlich auch nichts mehr. Fast kein Leder mehr. So. Mine haben wir fünf Leit drinnen. Da haben wir einen. Der ist, what the fuck, wir haben Holzlimit gehabt. Wie kann denn das sein? Und derzeit, ja, das lassen wir jetzt einfach mal. Kräuter. Kräuterjagdhütte. Machen wir das noch. Aber das machen wir in der nächsten Folge, also morgen. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da und wir sehen uns entweder in einem anderen Format oder morgen wieder. Havidere.